Hallo, willkommen beim 1000 Wecker Report. Heute mit dem Thema Gold versucht jetzt auch auszubrechen. Disclaimer. Gold ist heute über die 1900-Dollar-Marke gestiegen, wurde aber wieder darunter gedrückt. Der Anstieg ist dennoch nicht aufzuhalten. Silber steigt noch weiter und zeigt damit die Richtung an. Beide Metalle werden zusammen ansteigen. Silber stärker als Gold, siehe das Video von gestern. Junior Penny Goldaktien liegen immer noch als Ramschware in den Regalen und werden kaum beachtet, während sie von den größeren Anstieg im laufenden, noch sehr jungen Rohstoffbullenmarkt befinden. Ja, die Anstiege von Gold und Silber stehen eben unmittelbar bevor, kämpfen sich gegen die Drückungsversuche, gerade jetzt auch im Zusammenhang mit der BRICS-Diskussion. Ähm, bei Silber ist die Situation an der COMEX so knapp, es kann einfach nicht weiter runtergehen. Da müsste schon, um das signifikant runterdrücken zu können, müssten schon die gesamten Börsen einbrechen und das in einer dramatischen Art und Weise. Und auch das würde nur einen kurzfristigen Einbruch bedeuten. Also sehr, sehr unwahrscheinlich, dass Gold und Silber weiter fallen. Ich denke, so wie der Statist das sieht, wird das jetzt abprallen und weiter steigen. Unabhängig davon ist das Interessante an den Bewegungen nicht diese paar Bewegungen bei Gold und Silber. Klar, geht am Ende dann auch auf 2500 Dollar Gold und Silber Richtung 40 bis 50 Dollar. Ist schon schön, aber wirklich die Musik spielt bei den Penny Gold Aktien, die aus irgendwelchen Gründen derartig extrem niedrig sind, die wirklich am Boden liegen, wirklich buchstäblich einige Cent kosten, vielleicht 4, 5 Cent, 5, 10, 15 Cent und die eigentlich nur darauf warten, bei etwas steigenden Goldpreis, also ich vermute bei der dauerhaften Etablierung von Gold über 2000, drehen die alle und gehen in den Dollarbereich und man wird sich sehr ärgern, dass man diese Penny-Gold-Aktien nicht aufgeladen hat, weil dann ist der ganz große Hebel raus. Und das gibt es selbstverständlich nur in der Anfangsphase. Also die werden die meisten verpassen, weil man ist so frustriert von denen, die die Gold- und Silberaktien kämpfen, von diesen Tiefen und von dieser langen Drückung, von diesen Fehlausbrüchen der Goldaktien, besonders 2016, 2020, 2021, dass es dann nicht weiter gestiegen ist, dass die Leute absolut zermürbt sind. Nichtsdestoweniger die Chartformation der Gold- und Silberaktien, der Top-Aktien, sie haben alle ihren Boden bereicht und sind im Prozess des Aufbrechens. Und wenn jetzt einer der stärksten Gold- und Silberausschläge kommen sollte, ist das wirklich die Jahrhundertchance, die vor uns steht, was Goldaktien betrifft. Ja, hier ein angehender Gold-Silber-Produzent aus Mexiko mit extrem vielen Ressourcen. Sie haben 18,5 Millionen Unzen Gold, 526 Millionen Unzen Silber und etliche Milliarden Pfund Zink, was im Tagebau abgebaut werden. Sie haben auch sehr viele Projekte, zum Beispiel eben das Metasis-Projekt im Bundesstaat Durango, Produktion in den ersten 6 Produktionsjahren, fast eine Viertelmillion Unzen Gold, 25 Millionen Unzen Silber pro Jahr, allerdings Low Grade 0,47 Gramm pro Tonne und 12,9 Gramm pro Tonne Silber. Ansonsten Zinkproduktion durchschnittlich 135 Millionen Pfund. Und dann noch viele andere Projekte, auch mit hochgradigen Werten, zum Beispiel Yali, das Projekt mit 19,5 Gramm pro Tonne Gold und 505 Gramm pro Tonne Silber und viele andere Projekte. Wie gesagt, insgesamt eine riesige Anzahl an Unzen haben sie, auch eben an Silber und anderen Basis- und Stoffen. Also wie gesagt, Sie sehen, die Aktie ist schon mal dramatisch ausgebrochen vom Corona-Trief von mehr oder weniger 1,5 Dollar Richtung 7 Dollar, hat eigentlich die Gewinne jetzt komplett abgegeben, ist voll in der Negativität gefallen. Allerdings meines Erachtens, jetzt ist hier auch, wie Sie das sehen, jetzt hier Juni, Juli, der Boden eindeutig erreicht wird. Eine bessere Einstiegszone kann es, sage ich mal, charttechnisch meines Erachtens nicht geben. Wenn jetzt Gold und Silber anzieht, ist es natürlich eine Aktie, die hoch sozusagen gehebelt auf den steigenden Gold- und steigenden Silberpreise reagieren wird. Das ist ganz klar.
Und ja, sollte man sich auf alle Fälle mal angucken. Vom Risikostufe ist irgendwo zwischen moderat bis hohem Risiko. Mexiko ist eben etwas problematisch, aber im Grunde genommen stimmt da sozusagen die Basis noch und man sollte mit dieser Aktie vermutlich Gewinne machen können. Wie immer ist es selbstverständlich keine Kaufempfehlung, aber meiner Meinung nach einfach mal ein Wert, den man sich anschauen sollte. Ja, generell nochmal zu Gold. Gold müsste eigentlich jetzt auf 8.500 Dollar steigen, weil die Chartsituation sieht ähnlich aus mit den 1970er Jahren. Da ist nämlich Gold von 200 Dollar, nachdem es nochmal heftig korrigiert hat, sozusagen wie eine sehr schlechte Stimmung vermutlich erzeugt hat. Nachdem das dann passiert ist und die meisten Leute dann das Gold und Silber ausgestiegen sind an den Goldaktien, kam es dann zu diesem extrem starken Anstieg. Es ging da von 200 Dollar innerhalb von einem Jahr, im Wesentlichen 1979, hoch und hat sich vervierfacht, also von 200 Dollar auf 850 Dollar gestiegen. Und das hat dann diese größte, bis dahin größte Goldaktienrallye aller Zeiten möglich gemacht. Sie sehen das hier von 5 Cent, 10 Cent, 20 Cent auf 10, 20, 30, 40 Dollar. Nicht selten konnte man aus 1000 Dollar 100, 200, 300.000 machen. Und eine ganz ähnliche Situation steht meines Erachtens hier bevor. Auch hier sollen wir komplett rausgeschüttet werden aus dem Gold- und Silbermarkt, geschweige denn Goldaktien uns anschauen. Und meiner Meinung nach ist es einfach eine Indikation, dass wir eine Situation hier wie 1979 kommen, wo der Goldpreis sich vervierfacht haben. Wie hoch das steigt, das kann man tatsächlich nicht sagen. Da gibt es verschiedene Meinungen. In jedem Fall sollte mindestens erreicht werden, dass sich Gold dauerhaft über 2000 Dollar etabliert werden kann. Meiner Meinung nach geht es auch hoch bis 2400, 2500, Silber in Richtung 50, wie das viele Statisten meinen. Das hat den Hintergrund darin, dass man einfach Druck aus dem System rausgeben muss, bevor, sage ich mal, die Warenhandelsbörse COMEX denen um die Ohren fliegt und das gesamte System bedrohen konnte. Wird man Luft rausnehmen, wird man einen kontrollierten Anstieg zulassen, einfach Druck abzubauen. Ob denen das so gelingt, ob vielleicht ob der Tropfen sozusagen wegfliegt und wir dann auch 8.500 Dollar sehen oder mehr, das steht in den Sternen. Aber jedenfalls würde so oder so der moderate Anstieg auf 2.500 Gold oder der Extremanstieg auf 8.500 Gold wäre eben für diese extremst unterbewerteten Goldaktien das Ereignis sozusagen, was eben diese Extremanstiege möglich machen würde. Ja, gucken sich die alten Goldaktien-Rallyes an, wie man damit am besten umgegangen wäre. Wie gesagt, es ist der Blick im Nachgang. Das ist dann, wenn man mittendrin ist, durchaus schwierig, weil wir natürlich nicht wissen, wann es genau hochgeht, etc. Man kann nur sagen, man muss, wenn es so billig ist, sind wir sehr wahrscheinlich davor. Und man muss einfach sehen, dass diese Ereignisse werden sich in irgendeiner Art und Weise wiederholen. Und Sie sehen diese extremen Anstiege von Goldaktien, hier zum Beispiel 2016er Bullenmarkt. Hier ging es eben von 41 Cent auf 41 Dollar, einfach so mal eine Verhundertfachung in einem Monat. Und wenn man das gegenüber mit Gold vergleicht, Gold ist um 30% gestiegen, diese Aktie denn eben dem um 10.000%. Also diese Goldaktien im Vergleich zu Gold, was auch ordentlich gestiegen ist, war 350 mal besser. Einfach unglaublich. Das heißt, man muss sich deswegen einfach auf Goldaktien in diesen Phasen konzentrieren und das hier durchhalten, diese extremen Tiefe. Ich denke, wir sind an einer ähnlichen Tiefe. Das ist halt 2016 haben sie das nochmal, war das nochmal für 2 Wochen so extremst tief, wie im Grunde genommen jetzt auch. Und das könnte auch ein Indiz sein, dass es hochgeht. Das ist natürlich keine Garantie. Wir gucken nur in die Vergangenheit und versuchen das abzuleiten. Aber mit der Corona-Krise war das auch so. Da haben die es auch nochmal total runtergemacht und dann kam eben ein halbjähriger Mega-Anstieg. Die Aktie hat es hier von 2 Cent auf 40 Dollar geschafft, also 2000%. Äh, auch 50 bis 100 Mal besser als Gold selbst. Wenn man das einfach mal alles in Gold misst und bewertet, kommt man eben dazu, hätte man eine Unze Gold hier an diesem Boden investiert und Goldaktien gekauft, halbes Jahr gehalten, an der Spitze verkauft, hätte man aus dem Gegenwert von einer Unze trotz bis dahin dann gestiegenen Goldpreises 79 Unzen generieren können. Und das ist eigentlich die Bedeutung der Goldaktien, dieser extrem hohe Hebel und das in der Frühphase eines richtigen Goldanstieges. Und wie gesagt, wir denken, wir stehen eben vor solcher Eruption, stehen wir auch her. Das ist mehr oder weniger ein halbes Jahr
eher ein paar Monate mehr möglicherweise, es wieder zu solchen ähnlichen Exzessen kommen kann. Aber man darf sich natürlich nicht rausschmeißen lassen, wenn man in diese Situation kommt, hier in der Corona-Krise oder eben auch hier Anfang 2016. Und wenn man das irgendwie übersteht, dann können Sie sowas sehr wahrscheinlich erwarten, dieser Anstieg hier. Ja, immer noch extreme Unterbewertung bei Goldaktien, seit 1996 im Bärenmarkt, unglaublich, rechts Goldaktien Gold gemessen. Sie sehen aber auch, dass wir jetzt so die Jahre den Boden gefunden haben und eigentlich der Boden gelegt wird für eine extreme Anpassungsrallye sozusagen. Das wird natürlich voll durchschlagen auf die Penny-Gold-Aktien. Viele Penny-Gold-Aktien sollten sich in $1 und mehr dann verwandeln. Und Sie wissen ja, meine Auffassung ist, ein paar hunderttausend Pennygold-Aktien etc., vielleicht sogar 1 Million Pennygold-Aktien, kommt natürlich auf einen, gut verteilt, kann eigentlich jeder haben. Ja, dann auch nochmal das Bewertungsgap zwischen Senior-Aktien, also den Barrix dieser Welt und den Junior-Gold-Aktien. Das ist extrem groß. Also Junior-Gold-Aktien sind extrem schwach bewertet. Das macht die Chance nochmal größer bei Junior-Gold-Aktien, gerade wenn es zurückschnappt oder sich trifft, hier wie zwischen 2002 oder 2011. Auch ist es ein Indikator, dass man jetzt Goldaktien kaufen soll, wenn das Gap groß ist. Und wenn die sich treffen, muss man eigentlich Goldaktien verkaufen. Also es dient auch gleichzeitig als Indikator zum Ein- und Ausstieg. Ja, wie hätte man 1970 den Goldaktienbullenmarkt optimal gespielt? Man hätte einfach verschiedene Portionen von Dollarbeträgen nehmen sollen, verschiedene Gruppen von Goldaktien, Silberaktien kaufen sollen, beobachten sollen, gute nachkaufen, bis man gut diversifiziert ist und dann das eigentlich aussitzen, bis dann tatsächlich diese Goldpreisentladung kommt und dann natürlich haben sich da viele 10, 20, 30, 40, 100 Bäcker, wir hatten es erlebt, ich hatte ja gesagt, das ging ja teilweise bis 300, 400 Bäcker in den Beispielen. Gut, aber vielleicht hätte man den einen oder anderen 100 Bäcker erwischt und da wäre es eben richtig gewesen, während dieses Goldexzess wäre es eben richtig gewesen, das zu verkaufen und einfach traditionelle Aktien zu kaufen, wie zum Beispiel Berkshire Hathaway eben als Fonds oder einfach andere Top-Aktien. Die haben sich dann im Nachgang, nach diesem Inflations- oder Goldexzess, war eigentlich die Stunde der Aktien sozusagen. Warum war das so? Weil durch diesen extremen Goldexzess ist inflationstechnisch alles ausgespült worden sind. Es sind hohe Preise, viel zu viel Geld war im Sektor und das bröckelte dann mit der Zeit ab. Und der Goldpreis, wie Sie ja wissen, ist ja im Grunde genommen von 1980 von $850, dann 20 Jahre gefallen, bis im Jahr 2000, wo er dann wieder seinen Boden erreicht hat. Und in genau dieser Korrekturphase des Goldes sozusagen spielte sich diese beiden Jahrzehnte des Aktienwachstums ab, eben die 1980er Jahre und eben die 1990er Jahre. Beide waren wild. Wissen Sie ja, 1980 hatten wir ja auch noch mal diesen Crash, da waren ja auch mal ganze Spekulationswellen, denken sich in Filmen da, Wall Street mit Gordon Gekko und wie die alle hießen. Das kam ja aus dieser Zeit, wo das ganze Kapital da rein gepusht worden ist und 1990 wurde dann auch noch die technologische Entwicklung wirklich hilfreich. Der IT-Boom hat unheimlich viel Geld reingespült, viel Kapital angezogen und das ist dann im neuen Markt geendet hat sozusagen. Und da war dann sozusagen der Aktienzyklus auch wieder vorbei und ab 2000 waren dann ja Gold und Goldaktien wiederum sehr interessant. Also es scheint sich auf alle Fälle immer abzuwechseln. Normaler Aktienboom und dann Goldaktienboom beziehungsweise Gold. Ja, im Grunde genommen kann man auch sagen, wir müssen eigentlich jetzt so lange im Gold- und Silber- und Goldaktiensektor sein, bis wir das Äquivalent der Zeitungsmeldung hier vom 13. August 1979 bekommen. Das hieß The Death of Equities, der Tod der Aktien. Da haben dann sozusagen die Experten oder die Presse oder die Allgemeinheit endgültig das Handtuch geschmissen, dass Aktien keine sinnvolle Anlage eigentlich sind. Weil eben die Goldpreise so hochgestiegen sind, Goldaktien, sonst was. Das hat alle Aufmerksamkeit abgezogen. Im Grunde genommen müssen wir dieses Äquivalent dieser Meldung abwarten. Wie wird es in Zukunft heißen? Vielleicht ungefähr so, steht auf Bild.de oder sonst was, der endgültige Tod der Aktienkultur oder was weiß ich. Jedenfalls, das ist dann nämlich jedenfalls
das Verkaufssignal für den Gold- und Silbersektor. Schauen Sie sich an, 13. August 1979 wäre perfekt gewesen, wenn man dann Goldaktien hätte verkaufen sollen und dann eben Standardaktien investieren müssen und Top-Fonds. Und wenn wir diese nächste Meldung bestätigt bekommen und wir werden das kriegen, das ist einfach so, dann ist es für uns das Signal, den Gold- und Goldsektor zu verlassen und in Standardaktien, Zukunftsfonds und Häuserimmobilien, sonst was zu investieren. Das korrespondiert hier mit dieser sogenannten Dow-Gold-Kurve. Die sind einfach gegeneinander gerechnet und Sie sehen, 19. Jahrhundert eine schöne Aufwärtsentwicklung, die ganze Gesellschaft wurde reicher. Das 20. Jahrhundert, Jahrhundert der Krisen, wo eigentlich nur Insider gewaltig profitieren könnten, die das im Grunde genommen auch selbst organisiert haben, sozusagen. Oder eben sehr, sehr gute Beobachter, das mag es ja auch geben, die Zusammenhang. Ja, jedenfalls 1980 war dann ökonomischer Tiefpunkt, konnte man für eine Unze Gold ein Dow erreichen. Jetzt muss man für einen Dow noch irgendwie 14, 15 Unzen hinlegen. Das heißt, wir bekommen eine Dezimierung der Kaufkraft der Standardaktien um mindestens 95%, wenn nicht noch mehr. Das führt zumindest auch dazu, dass dann Häuser wieder erschwinglich werden. 1980 konnte man für 500 Unzen Silber ein Haus kaufen und viele Statisten meinen, dass es diesmal noch tiefer geht. Also reicht möglicherweise 250 Unzen oder 300 Unzen für ein Haus dieses Mal. Ja, man muss einfach die verschiedenen Ereignisse maximal ausnutzen und Gewinne machen und diese Gewinne wiederum multiplizieren. Weil wenn das eine hoch ist, ist die andere Assetklasse niedrig. Es ist einfach dieser Wechsel. Und also irgendwann werden vermutlich Gold vielleicht nur für kurze Zeit 8.000 $ Kaufkraft erreichen, Silber 300. Dann ist sozusagen eine Spitze erreicht. Alle Energie ist in dem Sektor und dann muss man den sozusagen verlassen. Aber da sind wir noch lange nicht. Sie wissen ja, Gold kostet irgendwo 1.900, hatten wir gerade gesagt. Also brauchen wir Mittel und Wege, so viel Gold wie möglich zu generieren. Und das könnte zum Beispiel in diesen extremst unterbewerteten Goldaktien sein. Ich hatte Ihnen das gezeigt. Gold steigt um 30% und irgendwelche Aktien hier um 5.000 oder 10.000%. Und das kann man eben dazu nutzen, während dieses Goldbooms durch Investitionen in Gold- und Silberaktien eben wesentlich mehr Gold und Silber zu kaufen, was dann langfristig auch auf 8.000 $ steigt, sozusagen. Und Goldaktien werden einfach deshalb gefährlicher, weil es können durch Börsenrückgänge können sie beeinträchtigt werden, durch Verstaatlichungen in den minenproduzierenden Ländern oder viele andere systemische Möglichkeiten. Aber wir glauben eben, dass die nächsten 6 bis 8 Monate werden wir einfach einen zunehmenden Anstieg der Gold- und Silberaktien führen. Sie können relativ problemlos noch andere physische Assets davon kaufen. Und was dann irgendwann in 6 oder 8 Monaten, was dann danach kommt, dann muss man schon möglicherweise rechnen, dass irgendwelche systemischen Schwierigkeiten drohen. Dann kann es Abhebelimits geben, sonst was. Sie kennen die ganzen Horrorszenarien. Aber die können möglicherweise eines Tages kommen und wir sollten deswegen auf der Hut sein und im Grunde genommen im Vorfeld mithilfe von Goldaktien relativ schnell mehr Gold und Silber zum Beispiel zu erwerben. Jedenfalls heißt das für diese Ereigniskette, ich nenne es Ereigniskette, 200 $ jetzt in Aktien investieren, im Schnitt eine Ver-25-fachung machen, dadurch mehr Gold und Silber kaufen, die in der Kaufkraft ins Vierfache steigen. Wir wissen, wenn das erreicht ist, muss man raus aus Gold und Silber, zum Beispiel Top-Standard-Aktien oder Einnehmen von Unternehmen oder Häusern oder Immobilien, whatever, bringt dann in dem folgenden Erholungszyklus dann im Schnitt eine Ver-50-fachung. Also man muss die Ereignisse einfach miteinander multiplizieren. Jedenfalls dann würde jede 200 $ jetzt in Goldaktien betrachtet langfristig 1 Million $ Kaufkraft generieren. Und dieses langfristig sind vielleicht 15 Jahre, wer weiß. Ja, 1000-Becke-Report. Wir versuchen diese Aktien zu identifizieren, nach verschiedenen Risikoklassen zu ordnen. Ja, ist auch eine Exit-Strategie mit bei. Wir rechnen den Potentialfaktor aus Länderrisikograd des Goldes, Anzahl Unzen etc. Also weitere Informationen finden Sie im Anhang im Video, wenn Sie sich für den Report interessieren. Ja, Einlagen von Gold und Silber bei Einkaufsgemeinschaft, die sind immer in Gold und Silber gekommen. Keine Mindestinvestitionssumme.
sehr günstig aus meiner Sicht, auch eine freundliche Beratung, können Sie anrufen, sich informieren. Es ist einfach ein Transaktionsmedium mehr, falls bei den Edelmetallhändlern Probleme auftreten, größere Schlangen, sonst was. Das ist von denen jetzt hier eigentlich noch nicht bekannt. Ja, Broker vielleicht, zum Beispiel, welche ich nutze, Flatex, DeGiro in Deutschland. Da kann man eben am Toronto Stock Exchange auch kaufen und relativ günstig ist das. Ich glaube, 5,90 € die Order. Oder Swissquotes, natürlich, das ist Schweiz. Aber da können Sie auch mit nicht-Schweizer Wohnsitz, einfach wenn Sie geografisch diversifizieren wollen, da auch ein Konto öffnen oder ein Depot eröffnen. Ja, nochmal ganz herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Würde Sie bitten, meinen Kanal zu abonnieren, wenn Ihnen das Video soweit gefallen hat. Vielleicht auch ein Like geben, dass wir mit dem Algorithmus auf die Sprünge helfen. Also nochmal vielen Dank und bis zum nächsten Mal.